Den ganzen Witz Kuss geht raus, war ich schon auf dem Konzert von Unheilig Von dem Grafen Ok Leute, ich baue den Kopf fertig Und dann gönne ich euch die Werbung Wenn ihr unbedingt Werbung wollt, dann gönne ich euch die Werbung Ich kanns auch nicht ändern Ne, also Ich weiß nicht was mit euch ist Mach Shisha an, ich war gerade dabei Ich weiß nicht was mit euch ist gerade Warum ihr alle Werbung haben wollt Aber wenn ihr wollt, dann Ich mach den Kopf ganz schnell fertig